Stabil und sicher befestigen Sie das Doppelrollo mittels Schraubmontage an Wand oder Decke. Sie benötigen dazu einen Akkubohrer, Schraubendreher, Bleistift, Befestigungswinkel, Schrauben und Dübel aus dem Lieferumfang, einen Zollstock und eine Wasserwaage. Bedenken Sie beim Ausmessen und Anzeichnen, dass die Befestigungswinkel 10 bis 15 cm vom Rand der Rollokassette entfernt angebracht werden sollen. Um sicherzugehen, dass Sie das Rollo gerade anbringen, nutzen Sie eine Wasserwaage, um seine Position am Fenster zu ermitteln. Markieren Sie die Eckpunkte der Rollokassette. Setzen Sie eine weitere Markierung ca. 15 cm von diesem Eckpunkt entfernt. Hier werden die Montagewinkel angebracht. Ermitteln Sie schließlich die Position des Bohrlochs, indem Sie die Montagewinkel an die markierte Stelle halten. Bohren Sie nun vor und setzen Sie einen Dübel in das Bohrloch. Setzen Sie dann den Wandwinkel auf und befestigen Sie ihn mit der beigelegten Schraube. Schon können Sie das Rollo einhängen. Mit einer leichten Kippbewegung rastet es schnell im Wandwinkel ein. Um die Bedienkette kindersicher zu befestigen, muss nun noch der Kettenhalter an der Wand verschraubt werden. Befestigen Sie ihn einfach mit der mitgelieferten Schraube so, dass die Bedienkette leicht gespannt ist, sich aber ohne Probleme bewegen lässt. Auf diese Weise ist sichergestellt, dass sich kleine Kinder nicht in der Kette verheddern können. Wir wünschen viel Spaß mit Ihrem neuen Doppelrollo.